Ja, Hallihallo Hallöchen und Willkommen zu GTA 5. Es ist das erste Mal in meinem Leben, dass ich ein GTA spiele. Jetzt schauen wir uns das Ganze mal an. Muss hier noch ein bisschen mit der Steuerung zurechtkommen. Ehrlich gesagt weiß ich gerade nicht. Ah, okay, ich bin es übrigens wieder eure Simple Tag. Ganz durcheinander hier, so dass wir es gerade noch erkennen. Machen wir es so. Ich spiele nämlich hier mit einem Controller auf dem PC. Ich habe wie gesagt noch nie in meinem Leben GTA gespielt. Insbesondere nicht GTA Online und jetzt muss ich mir das Ganze einfach mal anschauen. Ich bin sehr gespannt, was das Ganze hier so gibt. In der Art und Weise habe ich schon ein Spiel, ein ganzes gespielt und zwar Watch Dogs. Oh, ich muss noch alles unterschreiben hier. Man sieht, ich habe das Spiel noch nie gestartet. Was? Ernsthaft? Ja, dann würde ich sagen, schirm wir nochmal den Prolog von GTA 5. Ich bin mal ein guter Pädich. Das ist schön. Komisch, es geht dabei! All right, everybody paye attention. No one gets hurt. I will open. Open the door. They'll get worse than hurt! Hey hey! Come on! Oh, finally! This won't do any crazy! Let's go! Shut up! Shut the fuck up! Come on! In the back! Come on! We didn't do anything, then! Komm schon! Das ist die nächste, okay? Komm schon! Wir geben dir alles, was du möchtest! Ich glaube nicht! Ich werde es, ich werde es! Okay! Sit tight, ich werde das Plastik! Keine Ahnung! Entschuldigung! Em! Get diese assholes in der Klosch! Ich habe gesagt, die Klosch! Geh sie in da! Komm schon! Was ist das Problem? Warum sind sie noch hier? Du warst zu locken sie auf! In der Backen! Was ist sie denn? Bleib uns alleine! Wir haben keine Scheiße für dich! All set! Telefon es in! Ich mache die Calle! Telefon an. Telefon will er sein. Telefon an. Hö, freu, freu! Dah! Gut, was wir das machen? Röre! Show' mir Geld! Slow'n, Steady Tee. Slow'n, Steady. Oh, da ist es! Es gibt genug hier für uns alle zu genießen. Depends auf wie du siehst. Wir müssen uns gehen! Komm her, B! Give it up! I got him! I saw your face, I'll remember you! You forget a thousand things every day! How about you make sure this is one of them? Unseen his eyes. He's crazy! No one's crazy! I think he's cool. That's right, pal! I'm fucking crazy! Boy, all right, look, you wanna live? Tell me you wanna live. Work this out for sure! Ich bin sicher, ich will leben. Ich schaue die Schrauben. Das wird nicht passieren. Pell, mach einen Bewegung. Ich habe jeden Tag. Es sieht aus, dass die Kavler... Das wird nicht passieren, Pell. Ich kann es nicht. ich bin ich zu Hause. Ich kann es nicht. Einen schönen Tag. Ich habe ein neues cũ. Ich habe mich. WDR mediagroup GmbH im Auftrag des WDR Ähm, ähm, das ist schon doof, wenn man keine Ahnung hat, wo man schiebt. Okay, okay, jetzt weiß ich wo. Alles klar, alles klar, alles klar, alles klar, es tut mir so leid, ich bin einfach nur scheiße. Alter Vater, es tut mir so leid. Oh, das war schon wieder der Fallschilf. Okay, das ist auch nicht in der Fallschilf. Ja, ich würde gerne, ich weiß nur nicht wie. Ja, Mann. Oh, das ist vier. Oh. Oh. Was nochmal, geh zurück. Da war was. Ja, aber da hab ich doch grad drauf gedrückt. Was soll das denn? Nein. Oh, ich werd bekloppt. Oh, ich werd bekloppt. Ach so, ich muss ja auch an einer bestimmten Stelle. Ja. Lacht mich bitte aus dafür. Oh. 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 Oh, fuck. You hear that? Sirens. Fuck the cops. T, hit the shutter switch. Oh, das ist wirklich peinlich. Wirklich. Was ist das? Wir bringen es zu ihm! Drop es, Prick! Wrong profession! Prass forward! Don't be an idiot! You shouldn't have been a cop! Move! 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 We're coming through! Get out of the way! Fuck these guys! Holy smoke! You're gone! Great! Whoa! Whoa! Get out of here! Get out of here! Blame the pricks who called you out here! We keep going forward! Come on, guys! They answered the wrong call! Get in their faces! Holy shit! Get out of the way or suffer the consequence! I ain't laying down for them! Get down! Back the fuck down! Dumb fucking cops! What the fuck is this? Don't be as dumb as you look! We bring it to them! Drop it, prick! Hold on, profession! Crash forward! Holy sproats! Ich weiß nicht, dass er noch nicht mehr ist, aber ich sehe ihn nicht. Wo willst du, du Bastard? So, komm her! Komm hoch! Los! Hab ich alle? Immer noch nicht, oder? Okay. Okay. Nein, ich will's wissen. Wieso kann ich denn kein Auto klauen, wie das sonst gewalt? Oh, Mann. Oh, fuck these guys! Get out of here! Blame the pricks who called you out here! We keep going forward! Come on, guys! They answered the wrong call! In their faces! Who snitched? Get out of the way or suffer the consequence! I ain't laying down for them! Get down! Back the fuck down! Holy smokes! Dumb fucking cops! Asshole! Jesus! Jesus! We got a window! Let's go! Can't be many more cops in this town! Bring him! This is fun, man! The thing is slow! I got my share! It's still wide open! Hold up here! Let's go! Move! Come on! The kid might have failed! This wasn't in the job description! You are done! Let's go! Ah! Ah! Oh! Ah! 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 Oh! Ah! Come on! Get to the driver! He better be there! Oh man, I'm really sorry. I'm really bad. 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 Oh shit. Oh shit! How'd that happen? Go, go! Go! Fuck! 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 Ich muss selbst verhalten, aber was ist denn die? Was ist denn die? Ich weiß nicht, dass ich mich schreitze. Ich glaube, mein Auto ist kaputt. Hey stick to the plan what stick to the fucking plan come on Where the fuck's the chopper All right, Brad's gonna be fine we gotta get this fuck Fuck Out of here Oh jesus Tee you gotta get out of here I'm gonna leave you my key Go God I'm not gonna be I'm gonna bleed out Go Go No Come on Come on Come on Kill me You Brick I'm standing here Finish me I think the mouse is easier But I think GTA must be fine You fucking cock suckers Die you cock suckers Hey you You Hey Oh god Don't you Help Where's the chopper I don't know You're talking to the mouse Fucking stay back You come near me You fucking dead Stay back No god help me Help Go Go So it's not always a good husband Not always a good citizen He did not die a hero's death But he was a man Our Lord Was crucified with two thieves So perhaps We should not judge We are born of sin And we die in sin And in this Michael And like anybody else Father We do not know your infinite mysteries But we know That you will show mercy to our friends Your son, James He's a good kid He's a good kid? A good kid Why? Does he help the fucking poor? No He sits on his ass all day Smoking dope and jerking off While he plays that fucking game If that's our standard for goodness Then no wonder this country's screwed And what about you? What about me? Hey I don't have the advantages that kid has By the time I was his age I'd already been in prison twice I robbed banks I ran whores Smuggled dope And you consider them achievements? These were the opportunities I had At least I took them And where did these opportunities get you, Michael? They got me right Fucking here The end of the road With a big house And a useless kid And I'm stuck talking to you Because no one else gives a shit Oh, I'm living a dream, baby And that dream is fucked It is Fucking fucked Let it all out I think I just did Oh Well, I think that's all we have time for The same time next week? I guess I gotta tell you I ain't too sure this shit is working for me A sense of overriding futility Is a vital part of the process Embrace it Whatever you say, Doc Hammer! Oh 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 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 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 Hier sage ich jetzt erstmal vielen Dank für heute Ich wünsche euch noch einen wunderschönen Tag und viel Spaß dabei, mich weiterhin auszulachen, weil der Anfang wirklich schlecht war Auf jeden Fall bis zum nächsten Mal Auf jeden Fall bis zum nächsten Mal Untertitelung des ZDF, 2020